Netflix. Es gibt einen neuen Song von Kalush. Ich habe den Song voll verpeilt. Tut mir leid. Ich komme einfach nicht hinterher mit der Musik derzeit. Einfach zu viel Musik. Den hören wir uns gerne zusammen mal an. Auf jeden Fall. Zusammen ist der Song mit Skovka oder so. Ich habe noch nie von dem, glaube ich, gehört. Zumindest weiß ich nicht. So, let's go. Ich habe den Typen auch, glaube ich, noch nie gesehen. Aber seine Brille ist cool. Я видал себе натомна, завжди тут дотина, я сам собі атаман, то сонце, то туман, пливенний катамаран, на танки де... Irgendwie kommt mir seine Stimme sehr bekannt vor. Натаран, я сам собі атаман, то літо, то зима. Моя музика, це музика, моя музика, наче душа не міг. Kann mir einer sagen, warum dieser Song ab 16 ist? Hat das was mit dem Text zu tun? Bitte in die Kommentare schreiben. Ich habe gestern ein paar meine Kommentare durchgelesen. Es gibt immer noch Leute, die tatsächlich mir solche Sachen schreiben, wie warum mache ich immer Pause und sowas. Ich habe das, glaube ich, schon Millionen Mal erklärt, ne? Also ich lebe hier in Deutschland und die Gesetze hier sind hier so ein bisschen anders. Wenn ihr den Clip sehen wollt oder die Musik, dann geht auf diesen Kanal hier von Kalush und hört euch das an ohne irgendwie eine Reaktion oder so, ja? Irgendwie klingt die Stimme von Kalush sehr merkwürdig in diesem Song. Sehr, sehr, sehr dünn irgendwie. Wow, seine Stimme sehr angenehm. Irgendwie richtig schöne Stimme. Erinnert mich die Stimme sehr an... Ich komme jetzt nicht auf den Namen. What the fuck? What the fuck? Was war das gerade? Бережи, розверни, якщо пішов я по дорозі, мінними полями дорогу додому покажи, і я вернусь по ній до хати ключем за журавлями, над ліхтариком маємо ночі. Ey, das hat so ein bisschen den Style von Miyagi oder so. Ja, ich will jetzt nicht mit Hajime vergleichen, aber sehr, sehr ähnlich. Ah, jetzt weiß ich. Das kommt mir deshalb so bekannt vor wegen XCHO. XCHO. Der Beat erzeugt sehr coole Atmosphäre mit seiner Stimme zusammen. Sehr cool, cool. Себе нота на завжди тут до темна, я сам собі.
manta sanse tata tumanta vemika tamara natan kedana taram ya samse dekota manta rito tutu. Coole Atmosphäre von diesem Song, wirklich. Sehr relaxed, sehr ruhige Atmosphäre, richtig cool. Wow. Sehr cool Atmosphäre. Ich fand nur die Stimme von Kylo schon ein bisschen dünn, aber ansonsten sehr, sehr coole Atmosphäre. Musiklage, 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 Musiklage.